Créée en novembre 1990, l'association ABCM Zweisprachigkeit a été à l'origine de l'ouverture des premières classes bilingues en Alsace en 1991. Depuis, 11 écoles ABCM Zweisprachigkeit ont vu le jour en Alsace-Moselle. Grâce à une pédagogie novatrice, ces écoles ont pour objectif d'offrir aux enfants un véritable bilinguisme qui valorise notre langue régionale. ABCM Zweisprachigkeit est une association qui veut donner la possibilité à tous les parents qui le souhaitent d'offrir à leurs enfants un cadeau inestimable. Ce cadeau, c'est un bilinguisme, mais un bilinguisme équilibré, accompli, qui permette à nos enfants de s'épanouir, d'être heureux dans une école et donc de pouvoir par la suite eux-mêmes, peut-être, et je l'espère, transmettre ce bilinguisme à leurs propres enfants. Depuis septembre 2017, 3 écoles ABCM Zweisprachigkeit accueillent les enfants de maternelle en immersion, c'est-à-dire en partageant le temps scolaire à part égale entre Elsässerdeutsch et Hochdeutsch. L'Elsässerdeutsch, plus que millénaire, a vu le nombre de ses locuteurs de moins de 5 ans diminuer de façon drastique et les enfants entrent désormais en maternelle avec le français pour seule langue. En Alsace, l'environnement linguistique est devenu quasi strictement francophone, ce qui a logiquement conduit ABCM Zweisprachigkeit à adapter sa pédagogie. 3 sites pilotes, les écoles de Haguenau, Ingersheim et Mulhouse, pratiquent une pédagogie immersive. Pour autant, le français reste pour les enfants durant le temps de la récréation la langue de tous les jours. Ich bin zu der ABCM gekommen vor 3 Jahren. Vor 3 Jahren habe ich, ich habe schon gewusst, was ABCM ist, aber vor 3 Jahren habe ich erfahren, dass ABCM ein grosses Projekt hat. Und das Projekt ist die Immersion. Und ich habe mich so darauf gefreut, dass einmal in einer Schule Elsassisch geredet wird. Und mit dem, als ich ein ganz Everzehener und ein echter Elsasser bin, ist es für mich eine wunderbare Chance gewesen, in der Schule hineinzugehen und euch übertragen, was ich so gerne habe über das Elsass und was ich so gerne mache mit den Kindern und Lehrern. Donc pour l'immersion, au départ, je me sentais un peu stressée. C'était quelque chose de nouveau pour moi. Pour les enfants aussi, mais finalement, en prenant du recul, on se dit que c'était pas aussi compliqué. Les enfants, ils s'adaptent très vite. Et le constat, c'est que les enfants, ils comprennent beaucoup plus vite en parlant que l'alsacien. Ils sont dans la compréhension dès le 2e ou 3e mois. C'est vrai qu'ils ne parlent pas encore couramment, ce qui est normal, mais les petites sections, on peut constater que par rapport à l'année d'avant, ils disent déjà des petites phrases et des petits mots, comme par exemple Gute Morgen, ich hab Durst oder ich möchte trinken und dann sagen sie Danke auch. Und ça va beaucoup plus vite, on va dire, dans l'apprentissage. Les enfants apprennent à l'école donc en alsacien ou en allemand et on n'apprend pas l'alsacien ou l'allemand. Et ça, c'est là une différence impérative en fait dans nos écoles. Ils vont apprendre le vocabulaire grâce aux jeux, grâce aux marionnettes, grâce aux danses et grâce aux livres qu'on va leur raconter, évidemment aussi dans le lieu de vie dans lequel ils habitent.
en journée, donc à l'école, où on va là par contre à chaque fois se permettre de leur parler en allemand ou en alsacien, mais tout le temps avec quelque chose de ludique en fait derrière, pour que la langue puisse être vraiment happée et entendue et bue par les enfants de façon plaisante, avec beaucoup de plaisir. Heute ist Montag, sagt Onkel Gustav. Ich gehe gleich in die Stadt und gehe mir einen Regenschirm kaufen. Denn es fängt ja wieder an zu regnen, denkt Onkel Gustav. Après une année passée en pédagogie immersive, le niveau de la langue dite faible progresse de façon significative et conforte les résultats attendus dans les 3 écoles. Les enfants pourront s'exprimer aussi facilement dans les 2 langues. Ich habe jetzt gerade eben die Schnupperwoche erlebt. Das heißt, das haben bei uns traditionell kommen die zukünftigen Erstklässler für einen Vormittag in Deutsch und in Französisch zu uns in der Grundschule und arbeiten wie in der Schule. Und ich war total überrascht, wie gut die Kinder schon mit mir kommunizieren, was bei unseren größeren Schülern verloren gegangen ist. Also eher schwächer ist. Ne? Also ich sehe schon, ein Jahr hat schon ganz, ganz tolle Ergebnisse gezeigt. In 8 Monaten sehen wir, dass die ganz Kleinen schon viel mehr Ausdrücke gelernt haben. Zum Beispiel, ich möchte Pipi machen oder ich möchte gern Wasser trinken und sowas. Aber es geht viel schneller. Das soll heißen, die hören es auch mehr. Und das ist ganz gut. Und so wie wir die 3 Niveaus haben, mit kleinen, mittleren und großen, das hilft auch. Dass die Kleinen hören Großes, wie man sagt, und dann reden sie noch. Aber wir haben schon gemerkt, dass sie auch viel mehr verstehen in 8 Monaten. Und Ältere haben es auch. Manche Eltern, heute Morgen zum Beispiel ist eine Mama gekommen und sie hat gesagt, seine kleine Tochter, die singt nur noch auf Elsässisch oder auf Deutsch zu Hause. Und die 2 Eltern sind Franzosen, alle beide. Überlegt, was machen wir alles in der Schule? Emma? Was machen wir denn noch? Einmal, du kannst es an die Tafel heften. Was machen wir auch in der Schule? Ja. Prima. Lesen. Emma, heftest du das auch wieder an? Dankeschön. Ganz wichtig. Ganz wichtig. Marie. Après la maternelle, ils seront prêts à poursuivre en toute sérénité un cursus bilingue, où les mathématiques, par exemple, sont enseignées en allemand. Also im Unterricht, Unterricht in der Nicht-Muttersprache der Kinder ist es immer sehr wichtig, macht man eigentlich immer gleichzeitig eine Wissensvermittlung, aber eben auch eine Sprachvermittlung. Denn man muss sich immer vergewissern, dass die Kinder, wenn sie zum Beispiel jetzt wenn ich ein Beispiel nennen kann, Sätze, die durcheinander geraten sind. Damit die Kinder diese Sätze wieder richtig bilden können, ist es natürlich wichtig, dass sie auch wissen, was in dem Satz drin steht, was inhaltlich er bedeutet. Um dies zu erreichen, muss man eben auch gleichzeitig immer eine Vokabelarbeit machen, die sich aber nicht wie eine Vokabelliste anfühlt, sondern zum Beispiel, dass die Kinder dann, wenn sie solche Sätze wieder gebildet haben, malen, was sie geschrieben haben. Das hilft sehr, weil sie sich eben bildlich dann auch vorstellen können, wie der Textinhalt ist.
Alors le but de l'immersion sera donc que les enfants en fin d'école élémentaire aient la parité de compétences en français et en allemand. Donc les enfants qui sortent de notre école à la fin du CM2 pour aller en 6e parlent et comprennent aussi bien le français que l'allemand. L'écrivent aussi. Voilà, ça c'est le but de l'immersion dans notre école ABCM. Enseignement de la langue se conjugue étroitement avec savoir-faire et apprentissage dans un contexte de pédagogie active. L'emploi de la langue régionale devient une réalité pour les enfants. In Elsassisch jetzt machen wir alles, was Mathematik ist und Geometrie. Und es ist auch für die Kinder richtig, für ein CP ganz auf Deutsch haben. Dann machen sie die Leute mit meiner Kollegin auf Deutsch und macht alles auf Elsassisch, was Mathematik ist. Parce que langue et culture sont indissociables, les activités culturelles sont primordiales et donnent l'occasion à nos enfants de se plonger dans la culture locale. Par les animations ludiques proposées par des auteurs-compositeurs engagés, tels que Serge Riguer et Daniel Muringer, les enfants découvrent les facettes pétillantes et inattendues de la culture régionale. Elsass ist schon Kunst- und Kulturland. Und Kunst und Kultur, das macht euch offene Augen, offene Ohren, offenes Müll für die Welt zu entdecken. Darum machen wir so viel wie möglich von der Kunst mit der Kultur, die Zusammensetzung und im Spruchbad. Und im Theater haben wir miteinander das Schneewittchen angeschaut und angehört, besonders ganz auf den elsassischen Spruch von Kindern an. Was wichtig ist, ist für uns und für unsere Kinder, besonders in diesem Kindergarten, ist also so viel wie möglich den elsassischen Spruch hören. Sie hören es in der Schule, auch in der Schule ist es nicht genug, es reicht nicht. Die meisten von unseren Kindern, wenn sie die Schule draussen sind, hören sie kein Elsassisch mehr, reden kein Elsassisch mehr. Ab und zu ein paar Grosseltern, ganz wenige Eltern. Darum, wie wir können, mit den Kindern uns gehen, ins Theater zum Beispiel. Sofort gehen wir mit den Kindern uns. Also so viel wie möglich Elsassisch hören. Ich habe immer gefunden, dass das beste Mittel, um meine Sprache zu behalten, ist, wenn sie auf eine Melodie ist. Und im Gedächtnis ist es viel leichter, ein Lied zu singen, als zum Beispiel ein Gedicht oder sowieso. Und ich selber habe, was ich behalten habe von den elsässischen, von meinen Eltern, war durch die Lieder, die meine Mutter uns damals gesungen hat. A, O, Ü. Zuerst mit A. Okay. A. Ja. A, O, Ü. I. A, O, Ü, I. A, O, Ü, I. A, O, Ü, I. I. Also die erste Idee war eigentlich, dass man
Kinder von so klein wie möglich auf einmal schon unsere Sprache lernen, denn wir spielen praktisch nur auf Elsassisch, etlich manchmal die Kleinigkeit auf Französisch, aber das meiste ist doch Elsassisch. Und die beste Beweis ist, dass wir jetzt schon, ich mache jetzt das fast das Jahr 18 Jahre und wir haben schon etliche, wie jetzt mit den Großen mitspielen und wie sich das eigentlich gut eignet. Das ist der erste Grund. Und der zweite Grund ist natürlich immer noch, es ist meine Pflicht als Elsasser, meine Sprache von meiner Heimat wieder zu pflegen. Denn sie ist eigentlich, ich will mal nicht sagen, dass sie ganz verloren ist, aber es ist eigentlich keine so gute Sicht und wenn wir nichts machen. Und wie ist am besten immer mit den Kindern zu arbeiten. Wenn Kinder sie wieder reden, können wir unseren Spruch vielleicht noch ein bisschen länger halten. Le concept d'école immersive ABCM Zweisprachigkeit est tourné vers l'avenir. Un avenir ouvert aux autres régions d'Europe, où plaisir et travail se partagent grâce à une meilleure compréhension mutuelle. La pierre angulaire de ce concept est désormais posée.